So, haben wir jetzt wieder einen Podcast aufgenommen, ganz wichtig. Oh. Bro! Was, Digga? Alter, das war hure close gewesen. You talked about you. Schaut mal das Wetter an. Was scheiße ist mit meiner Verletzung, ich kann das Trampolin hier hinten nicht brauchen. Darum habe ich jetzt exklusiv die Yoshi angestellt, dass er nur für meine Videos du Trampolin gumpen. Das mache ich nämlich immer so, wenn ich nichts machen kann. Das macht so unglaublich viel Spaß. Bro! Alter! Danny hat einen kleinen Schnüdel. Ja! Digga. Ist das Mikro gut? Kannst du nicht echt deine Fresse heben? Wir machen jetzt so einen rotzigen Selbsttest. Der Milo wollte, dass wir so einen Selbsttest machen und wir machen das jetzt. Wir sind Vorbilder. Wir sind Vorbilder, stimmt, wir sind Vorbilder. Ich habe es ganz vergessen. Wir sind echt Vorbilder, wir sind ja YouTuber, oder? Aber ja, ich bin ehrlich gesagt, ich bin gespannt jetzt. Wenn jetzt der positiv ist. Alter, Digga, das ist irgendwie sehr verdenkt. Da kann ich wieder zurückfahren. Das war wirklich funny, weil er hat, glaube ich, seit Corona, du bist nicht so viel draußen gewesen, oder, bei Leuten. Und wenn du jetzt einmal draußen wärst und ich wäre positiv, du würdest nicht mehr rausgehen. Ich gehe durch, ich gehe durch. Oh nee, Alter, wie weit rein muss das? Also viermal im einen Loch, viermal im anderen Loch. Was du noch nicht weißt? Ja. Das ist ein Schwangerschaftstest. Oh. Oh. Aber es kützelt schon. Vom einen Loch direkt ins andere Loch. Nee, jetzt habe ich aus der Nase gespuckt, was? Innen 10-mal treten drin. 1, 2, 3. Zieht es euch rein, der Test ist negativ. Der Test ist negativ, aber unsere Coolness, die ist auch negativ. Falls ihr euch fragt, wieso der Milo da ist, wir sind am Streamen. Maschallah, Digga, der Chat, der ist schon übel am Abgehen, oder? Extrem. Es ist alles Spaß im Chat, ich sag's, wie es ist. Die da ist vom Säck. Man muss sagen, die vom Säck ist ein bisschen dicker und anders von der Farbe, oder? Bye bye Chat, Digga. Kuss gut raus. Meisters, der Stream ist vorbei mit dem Milo. Ein geiler Stream. Alter, ohne Scheiß. Wir haben den Zuschauerrekord, ich weiß nicht, ob wir ihn geknackt haben oder nicht, wir haben den Sub-Rekord geknackt auf Twitch. Also wenn die nicht auf Twitch dabei sind, gerne vorbeischauen und bei Milo, beide Links sind in der Beschreibung. Es ist jetzt der nächste Tag, ich sitze jetzt hinter dem SRF-Gebäude, weil ich habe heute einen Termin mit SRF 2 am Morgen. Wir nehmen einen Podcast auf und ich sollte in 3 Minuten beim SRF sein. Aber weil 2 am Morgen mich prankt hat, tue ich sie jetzt zurückpranken. Scheiss, Digga. Das heisst, ich lüte jetzt am Robin von 2 am Morgen an, sage ihm, Bro, Digga, ich habe den Termin verpennt gehabt, bla bla bla. Dann mal schauen, wie sie reagieren. Machen wir einfach, Digga. Willkommen zur Yellow-Box. Ja, genau, Digga. Da bin ich mir am Verstecken. Das SRF schießt Bücher weg. Fred Ullmann, der wiedergefundene Freund. Er läutet da, er läutet da. Yo, Digga. Digga, wo bist du? Ey, Bro, ich habe dich versucht zu erreichen, Digga, ich hab's voll verpennt. Nee. Ich bin jetzt auf den Zug gegangen gerade. Aber langt wahrscheinlich nicht mehr, oder? Ja, wann wärst du da? In 1,5 Stunden etwa. Ja, nein, das ist schon zu late. Ist zu late? Warte, ich muss schnell sprechen. Ja, nein, Adi, ich will einfach sagen, wenn du da bist, ist es purer Spaß. Ey, sorry, Digga, wirklich, gell? Schon gut, schon gut. Easy, Digga, der Robin hat es komplett abgekauft. Oder ich denke einmal, dass es abgekauft hat. Ich warte jetzt noch so 15 Minuten, dass ich es so wirklich meine, es ist so. Und ich glaube, dann gehe ich einfach irgendwie rein. Keine Ahnung, was jetzt passiert. Da ist der Ein- und Ausgang vom SRF und entweder kommen sie hier raus oder ich weiß auch nicht genau, wo sie sind. Wo sind sie jetzt? Ich weiß nicht genau, wir gehen einfach den Chef weg. Easy. Was haben sie jetzt gemacht, nachdem ich angerufen habe? Sie haben sie richtig gerade angeschissen. Richtig angeschissen. Aber jetzt müsste ich gehen, Alter. Hat sie gesagt, du müsstest gehen? Aber sie haben einen fetten Anschiss gehabt. Okay, nice. Leute, so sieht es beim SRF aus. Extrem spektakulär. Der Ramin ist jetzt da hinten. Er ist etwas am Ausdrucken. Sollte ich zum Ramin gehen? Aber zum Ramin Easy. hinten. So, Ramin, jetzt wird ein Podcast aufgenommen, ganz wichtig. Oh nein! Ja. Das ist gar kein Prank! Wo ist der Robin? Ja. Jetzt ist noch nicht fertig, jetzt wird der Podcast aufgenommen. Shit! Prank by Adi! Prank, Digga, let's go! Das ist einfach die Messlatte, die du bei deinen Videos hast. Du bist ja so Ja, voll. Ich schwör, bist du jetzt auf seiner Seite? Ich stand für Entertainment, ich stand Das ist Entertainment für dich! Spaß, das ist Entertainment! Nein, mehr Abonnenten als mich. Kannst du ihn haben. Mehr Abonnenten. Also, hast du jetzt mich angestellt, dann let's go. Du merkst schon, wie du nicht gut aufbist, Robin. Du musst nicht überspielen, gell? Du musst nicht überspielen, dass du ruhig Ja, bist vom schieß mich Prank. einfach an, weißt du? Ich hab gedacht, ich bin unprankbar. Immer noch Adrenalin. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Ich hoffe, euch gefallen die Vlogs allgemein, die ich in der letzten Zeit so rausbringe. So ein bisschen kurz, ein bisschen schnell, so nicht ganz Inhalt. Wobei, meine anderen Videos haben ja keinen Inhalt. Mir persönlich macht es mega Spaß, für euch die Vlogs in letzter Zeit zu machen. Irgendwie so, Digga, Mann. Bis zum nächsten Mal. Gehabt euch wohl. Euer Herr Newstime. Reizt so wie Wendy. Ich hab Risse in meinem Handy. Fuck. Digga, wenn man so in die Cam reinschaut, mit dem Tüchli und der Cap, Digga, holy shit, Bro. Chappa, chappa, happa.